Elisabeth von Wiesen, Gaudi TV, und ich habe hier ein paar ganz Fesche getroffen. Bei dir steht jetzt Gorselschnäuzer drauf. Kannst du uns mal erklären, was das ist für unsere norddeutschen Freunde? Also das ist ganz sportlich mit einem Holzstab, an dem ein Seil angebracht ist und am Schluss eine Schmuizen, ja. Und wenn man die einigermaßen schnell bewegt, in Schallgeschwindigkeit, dann gibt's da einen Knaller rei und das heißt dann Gorselschnäuzen. Okay. Sag mal, wer bist du? Ja, mir san die Madel aus Pöcking. Mir haben die letztes Jahr kennengelernt und sind jetzt wieder da. Darf ich ganz kurz jemanden grüßen? Die Doris, die leider heit net dabei is. Mir vermissen die so. Seid ihr hier ein ganzer Freundeskreis? Ihr seid alle in so wunderbarer Tracht. Ja, also wir sind immer auf der Wiesn, weil wir fahren eine halbe Stunde rein mit der S-Bahn und sind deswegen fast jeden Tag hier. Also ich meine, ihr seid fast jeden Tag auf der Wiesn? Ja, ja, logisch. Wir haben Urlaub. Die ganzen zwei Wiesnwochen hab ich Urlaub. Du hast dir die ganzen zwei Wiesnwochen Urlaub genommen? Ja, ist zwangsläufig, weil wenn ich am Vorabend auf der Wiesn war, kann ich am nächsten Tag, ist es einfach nicht zumutbar meinen Arbeitskollegen, dass ich da auf die Wiesn gehe. Das geht nicht. Ich habe jetzt hier gerade schon richtige Schwierigkeiten bekommen, dass ich das in den Arm rumgelegt habe. Seid ihr ein Paar? Nein. Nein. Aber trotzdem. Ich habe hier noch so einen schönen Gorselschnäuzer. Ihr seid aus Zorneding. Wer bist denn du? Bin der Stefan, servus. Ja, aber wir Schau mal in die Kamera. Grüß euch, servus, bin der Stefan. Ja, Stefan, wie noch? Der Stefan, der Gorselschnäuzer Stefan. Und hast du dir auch 2 Wochen freigenommen jetzt für die Wiesn? Ich hab extra so gekündigt, dass ich genau 2 Wochen Wiesnurlaub hab. Also kein Scheiß. Ach, Schmarrn. Ja, wirklich. Und du lachst, bist das deine Freundin? Ja. Okay, habt ihr euch auf der Wiesn kennengelernt? Nein. Kein Wiesnflirt? Ja, nein, Schmarrn. Seit wie lang sind wir schon zusammen? Seit 3 Minuten? Nein, ich weiß auch nicht. Also, ein bissel widersprechen tut's euch schon. Jetzt mal, wollen wir jetzt natürlich schon die Wahrheit wissen. Wir sind ja von Wiesn-Gaudi TV. Uns gibt's im Internet, auf YouTube. Das können jetzt alle eure Freunde anschauen. Gorselschnäuzer, sag mal, auf der Wiesn seid ihr eigentlich total gefragt. Tretet ihr hier nicht auf und so weiter? Vielleicht nächstes Jahr. Das ist in Arbeit und es dauert noch ein bissel. Vielleicht nächstes Jahr mal unseren ersten Auftritt, so wie es ausschaut. Macht man das dann gemeinsam oder macht das jeder allein? Das macht man gemeinsam. Wir treten in der Gruppe auf, mindestens 10 Leute, davor hat's ja keinen Wert. Es braucht ja eine gewisse Anzahl an Menschen, dass es ein bissel einen Ton ergibt, weil allein, wenn ich da stehe, wirkt ja nichts. Okay, allein wenn du da stehst, wirkt nichts. Also hier auf der Wiesn. Zu zehnt da stehen, macht der Buidl. Also hier auf der Wiesn tretet ihr ja wirklich im großen Pulk auf. Das war die Elisabeth mit den Gorselschnäuzern aus Zorneding von Wiesn-Gaudi TV. www.schnäuzen.de. Siegfried, Cäsar, Heinrich, Nordpol, Otto, Ida, Zeppelin, Nordpol.de. Schnäuzen.de. Yeah, yeah, yeah!